Herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitsch. Heute mit einem weiteren One-Pot-Pasta-Gericht. Und es wird meeresfrüchtlich. Wir machen nämlich eine Meeresfrüchte, also One-Pot-Pasta mit Crevettli, Gemüse und natürlich Teigwaren. Hahaha. Und wir fangen doch gerade mit den Teigwaren an. Da habe ich Pappardelle, fein geschiebelte Zucchini, die ich ein bisschen mit Olivenöl beträufelt habe. Dann wunderbaren Crevetten, die schon geputzt sind. Mascarpone für die Cremigkeit. So. Jetzt etwas für den Geschmack. Zitrone, so Scheibli und unten dran hat es so Zesten, sagt man dem, wenn man sie einfach Zitronenabrieb, genau. So, Kräuter, ich habe jetzt Peterli genommen und ein bisschen Dill. Super Bouillon von 0,0 und da können wir einen rechten Löffel rein tun. Jetzt braucht es nur noch heißes Wasser, 15 Minuten Zeit etwa, circa, und ein paar Umrührungen und dann sind wir schon nachher. Jetzt ist die Pasta durchgekocht und jetzt geht es nur noch ans Abschmecken. Pfeffer, Salz und für mich darf es noch ein bisschen Zitrone sein, weil ich bin eine saure. Jetzt geht es ans Probieren. Fein. Ah, ich liebe die breiten Nudeln, das sind einfach die besten. Das ist mal ganz heiß. No. Zitronig, frisch, leicht, nicht aufliegend. Einfach wirklich, wenn man in einem kalten Wintertag wieder mal etwas Leichtes und Frisches und Julimässiges haben will, essen die Pasta oder seid im Fall in Ibiza irgendwo am Strand und geht dann tanzen. Könnt ihr wunderbar geben. Fein. Ich esse jetzt noch ein bisschen und wünsche euch einen schönen.